Hey Leute, willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Frags Music, Popkultur und Musik, unser Programm. Heute sprechen wir über Sängerinnen und Sänger. Unter anderem über den großen Elton John und Etta James und dem Max Rabe und seinem Palastorchester. und Patti Smith. Und jetzt bleibt dran! Hallo liebe Musikfreunde, schön, dass ihr wieder dabei seid bei Frags Music. Heute mal wieder mit einer Ausgabe über Voices, die besten und großartigsten und faszinierendsten Sängerinnen und Sänger aller Zeiten. Und heute starten wir mit einem der ganz, ganz großen. Und ich freue mich richtig drauf, weil ich weiß, das ist einer der absoluten Lieblingssänger von Axel Breitung, nämlich Elton John. Ja, du hast vollkommen recht, einer meiner Lieblingsmusiker. Denn Elton John hat diesen Pop-Style eigentlich, also gut, Crocodile Rock ist ja sein erster Hit gewesen, den würde ich mal nicht so unbedingt dazu zählen, aber hat ja natürlich die ganz großen Sachen gesungen. Candle in the Wind gehört jetzt nicht unbedingt zu meinen Favoriten von der Musik her, also das würde ich jetzt nicht unbedingt sagen, wobei er auch den natürlich wieder perfekt vorgetragen hat. Er ist für mich so etwas wie ein Interpret, der wirklich einer Komposition etwas Gutes verleihen kann. Also richtig so ein Grip, der hat so diese Kraft in der Stimme, die eigentlich relativ normal ist. Ja, also die Stimme ist jetzt nicht außergewöhnlich, finde ich jedenfalls soweit. Aber wie er seine Töne anschmiegt, das ist wirklich, deshalb gefällt er mir einfach. Weil du auch gesagt hast, deine Stimme ist jetzt gar nicht so außergewöhnlich. Das ist mir auch aufgefallen. Ich habe ja früher auch viele Karaoke-Shows auch moderiert, so All-Nighter, weißt du, Karaoke. Und ich kann dir sagen, Elton John ist einer der meistgesungenen. Und auch für mich ist das ziemlich einfach, weil in dem seine Stimmlage kommt man eigentlich ziemlich gut rein. Das ist halt so die typische maskuline Stimmlage. Das kann man wunderbar mitsingen. Gerade so diese Balladen, die du auch angesprochen hast, hier Candle in the Wind und so. Elton John lässt sich super gut mitsingen. Und allein deswegen ist der schon bei der Karaoke auch so angesagt. Werden wahrscheinlich manche von euch kennen. Hammer-Sänger. Musikalisch, weil ich es gerade sehe. Das ist ja natürlich das absolut beste Album hier. Ja? Goodbye Yellow Brick Road, das ist, glaube ich, noch ganz am Anfang, sein erstes oder zweites oder so. Aber da war das noch richtig Rock'n'Roll-Musik und so ultra cool. Anfang der 70er ist das aufgenommen. Und später hat er dann vor allem sich dann darauf konzentriert, die Balladen zu machen. Weil das halt für ihn wahrscheinlich auch am meisten Erfolg gebracht hat. Da war er perfekt drin. Auch er ist ja hier der Mann auch am Flügel. Und das passt einfach perfekt, dieses Arrangement. Aber der konnte auch Rock'n'Roll machen, ja. Ja, das ist richtig. Ich habe ganz besonders das Album ausgewählt, aus einem ganz bestimmten Grund. Und zwar, weil es sein meistverkauftes wurde. Also insofern hier nicht ganz ohne Grund dieses spezielle Album. Also du hast schon recht, auch damals war der schon vom Fleck weg gut dabei. Das kann man schon mal sagen. Da hat ihm sicherlich auch sein extravagantes Äußeres geholfen. Ich denke mal schon, man sieht es ja hier zum Beispiel, wie er da aussieht. Das ist schon speziell gewesen, würde ich mal sagen, ne? Brillenliebhaber. Ja, und das ist nicht nur musikalisch die beste Platte, ganz ehrlich. Wir sprechen ja manchmal auch über Covers. Da könnte man es auch reinnehmen. Das ist super interessant gestaltet und so, gefällt mir total gut. Guck mal, die Plateaustiefel, die er da hat, da ist das nicht großartig. So muss es 70er gewesen sein, Anfang der 70er. Das war Anfang der 70er. Ja, genau. Der ist auch schon ganz lange dabei. Viele Leute glauben, das wäre so erst in den 80ern bekannt gewesen. Aber nee, der hat schon in den 70ern ganz, ganz große Hits und hast du auch schon erwähnt hier auf dem Album. Ja. Also zumindest haben wir hier jemanden, der also für die englische Popmusik, das müssen wir jetzt auch mal, man muss ein bisschen weiter vielleicht reingucken. Wir reden jetzt über die englische Popmusik, die also dominierend war in den 70er, 80er Jahren, da war die überall weltweit mit dabei. Dann liest das langsam nach. Wir haben heute einen äußerst geringen Anteil von englischer Popmusik noch. Es ist überraschend eigentlich, dass sich das so gewandelt hat. Das mag auch mit dem Gesangsstil zu tun haben. Die Briten haben immer noch diesen Standard, den sie damals kreiert haben, aus meiner Sicht heraus, ja, während die Amis mit diesem ganz anderen Flow kommen. Und da denke ich mal, hat es auch was mit zu tun, das hat was mit Zeitgeist zu tun. Musik wird immer wieder ein Stück Zeitgeist reflektieren und auch in dem Falle sehe ich das so. Oh ja, aber da, Axel, da macht man echt ein neues Fass auf. Das wäre echt mal ein super interessantes Gespräch, über die englische Popkultur zu sprechen, die offensichtlich in den 60ern und in den 70ern und auch in den 80ern super dominant war. Ich meine, diese British Invasion, Bands wie die Beatles und die Stones und die Kings, ich meine, die haben im Grunde genommen diese moderne Musik, die erst mit erfunden, könnte man schon fast sagen. Und ich bin auch Riesenfan der amerikanischen, aber es ist in der Tat
Doch interessant, warum ist da der Einfluss, dieses Gewicht aus England ein bisschen geringer geworden? Müsste man mal in Ruhe mal da ins Detail gehen Genau. über dieses Thema. Also ich wollte nur abschließend sagen, vielleicht das hat auch durchaus was damit zu tun, dass die Vertriebswege von den großen Firmen aus Amerika halt einfach die anderen Sachen überrollt haben. Also denen fällt es leichter, einen nationalen Erfolg in die Welt rauszubringen als den Briten. Das ist da sind die Amis einfach stärker, weil der interne Markt ist ja schon groß. Ja, also da muss man sagen, sind die Schweden, wenn man es mal so sieht, die Schweden muss man jetzt mal erwähnen, ein kleines Völkchen im Norden von Europa zieht in die Welt ein. Also die Hits, die wir heute hören, sie haben sehr häufig schwedische Autoren davon. Also Tatsächlich, das war mir gar nicht bewusst. doch, die sind dann natürlich rübergegangen nach Amerika, damit sie den Erfolg haben. Aber viele dort drüben, der Namen, das merkst du dann schon, wenn du die Namen liest, stellt man schon fest, gerade die Schweden sind da sehr stark. Da kam also noch was nach ABBA. Siehst du, wusste ich. Ja, die haben das, aber das hat auch was mit der schulischen Bildung zu tun. Die tun viel dafür. Also das ist nicht zu vergleichen mit dem, was wir hier machen. Aber wie gesagt, die Gesangstalente haben die nicht so viele, die den Sprung in die Welt schaffen. Ne? Das ist halt eben außer, aber war natürlich ein gutes Zeichen und als einer der Riesen-Acts, ja. Aber auch da spielt natürlich diese Zusammensetzung und die Zeit eine entscheidende Rolle. Das heißt also der Zeitgeist, um den es da geht. Ne? Aber habe ich mir gleich hier notiert auf meiner Liste, wenn wir in künftigen Sendungen über die besten Stimmen sprechen. Aber so diese Duettstimme, das ist auch immer was ganz Besonderes. Aber heute haben wir noch was anderes vor. Wen haben wir denn noch am Start? Ah, endlich meine Frau. Etta James. Das ist vielleicht ein Name, die sagt gar nicht jedem was. Weil das ist schon eine Weile her. Deren größte Zeit war 60er, 70er, vor allem 60er. Und das ist, wie man schon sieht so an den Bildern, das ist oldschool. Das ist im Grunde genommen ist es eine Jazzsängerin, Blues, Soul. Und sie ist wirklich von der Stimme her eine meiner absoluten Lieblingssängerinnen, die ich überhaupt kenne. Wenn ihr Etta James nicht kennt, hört euch da mal ein paar Songs an. Das ist unglaublich. Ja? Und was sie halt noch mehr ausmacht, warum sie auch so wichtig ist, sie ist dann auch zum Vorbild geworden für mehrere Sängerinnen, die dann in der nächsten Generation kamen. Und manche von denen sind dann noch gigantischer als Etta James selbst geworden. Zum Beispiel Janis Joplin. Wenn ihr euch mit Musik auskennt, ihr hört Janis Joplin an, dann hört danach mal was von Etta James. Und dann checkst du sofort, ja, die Joplin, die hat sich an Etta James orientiert. Ja, die hat jetzt nicht das kopiert, sondern eben auch große Künstler können in jungen Jahren auch mal ein bisschen Orientierung nehmen. Learn from the best. Lernst du von Leuten wie Etta James, hat sich Janis Joplin daran orientiert, hat dann natürlich ihr eigenes Ding draus gemacht. Aber ey, wenn du die beiden hintereinander hörst, dann weißt du sofort, was Sache ist. Ja? Und nicht nur Janis Joplin, sondern Fleetwood Mac. Bist du auch Freund von? Ja, unbedingt, klar, natürlich. Rumors ist ein tolles Album. Genau, und da gab es ja zwei Sängerinnen bei dem Rumors-Album, Stevie Nicks und Christine Perfect McVie. Eigentlich Perfect, aber dann hat sie ihr Bassisten geheiratet von Fleetwood Mac und die ist dann McVie. Und die hat in den 60ern auch schon angefangen als Sängerin. Und das ist auch eine von denen, wo man sagt, die orientiert sich an Etta James. Das ist also an dieser Art Soul, Blue-Eyed Soul. Christine Perfect kommt aus England, aber Etta James war wirklich so ein Vorbild für eine ganze Reihe von Weltklasse-Musikerinnen, die dann wiederum die Tür aufgemacht haben für Generationen. Weil was dann Janis Joplin gemacht hat, das war dann die erste weiße Sängerin, die mal so aus sich rausgeht, fast schon lasziv auch an manchen Stellen wird. Das konnte man vorher gar nicht machen. Aber die das so entwickelt haben, die so wirklich aus sich rausgehen, das ist Etta James einer der allergrößten. Also das ist jetzt nicht nur so für Oldschool-Öpen irgendwie Jazz hören, sondern ich sage euch, Etta James, das ist so on fire, diese Musik. Ja, ich habe wieder dafür gesorgt, also von der Bildauswahl, dass man so mal ein bisschen sieht, das werdet ihr noch häufiger sehen, dass ich das nicht nur von der Zeit ausgehe, wo sie halt eben bekannt geworden ist, sondern ich bringe auch gerne mal dann Bilder, die ein bisschen später sind, weil man denkt nur dran, dass sie nur in der Zeit halt eben aktiv waren. Die sind natürlich auch über die Jahre rüber immer wieder aufgetaucht. Das heißt mit anderen Worten, sie haben weitergemacht. Wie viele von denen, deren Namen man jetzt heute nicht mehr so kennt, haben ja immer so Zeiten, wo sie da waren, also wo man sie wahrgenommen hat und dann liest das nach, weil sie sich vielleicht auch musikalisch weiterentwickelt haben. Das hat auch damit was zu tun und damit auch sicherlich auch gesangstechnisch nochmal einen draufgelegt haben. Auf jeden Fall, bei Etta James ist es auch so. Die hat ihre größte Zeit eben 50er, 60er gehabt. Aber nachdem sie dann, wie ich euch erzählt habe, sozusagen von so Leuten wie Janis Joplin und so, dadurch hat sie selber wieder Rückenwind bekommen und ist dann selber wieder so in den Fokus geraten und hat dann in den 70er Jahren
Die Musik hat sich weiterentwickelt aus Rhythm and Blues, wurde halt dann Funk. Da gibt's dann auch Funk-Aufnahme, das glaubt man gar nicht, aber es passt großartig. Halt ein guter Produzent, 'ne gute Band um sie rumbauen, die so 'n Funkbeat spielen, also typische 70er Mucke und dann die Stimme von Etta James, auch das passt einfach perfekt. Das heißt, sie hat dann auch, weil sie Vorbild war für andere, hat sie dadurch auch wieder Rückenwind bekommen, ja, und, so ist es wie so 'n Kreis, wie so 'ne Welle, so, es gibt 'n Auf und Ab, Ja, ja. Etta James. Ja, gut, wir kommen zum nächsten, denke ich mal, ne? Das ist Max Raabe und das Palastorchester. Jetzt mal was ganz anderes, denn die sind ja beheimatet in Berlin, das muss man dazu wissen. Und gerade in Berlin, dort ist denn in dem Schmelztiegel sind die natürlich unterwegs, schon immer. Also ich habe ja denen auch eine Aufnahme gemacht, muss ich da unbedingt sagen. 4 Titel haben wir produziert für ein Album, was auch eine sehr spezielle Geschichte hat, muss ich dazu noch erzählen. Aber zuerst mal, was machen die überhaupt für Musik? Also Palastorchester. Wenn man so will, ist das die deutsche Version von anderen Künstlern, die halt mit Orchester arbeiten. Und Orchesterversionen kamen damit ja auch mal eine Zeit lang, waren ja sehr angesagt. Michael Bublé mal, um einen Namen zu nennen, ja. Also die haben ja dann auch mit einem kleinen Orchester gearbeitet, einem sogenannten Salonorchester, will ich mal sagen. Und das gilt also eben auch für dieses Palastorchester, sind 12 Leute. Ich habe die ja auch gut kennengelernt und auch bewundert dafür, wie sie das so machen. Man muss das sich ein bisschen anders vorstellen. Wir, die wir von der Rockmusik kommen, kennen das so, Musik entsteht bei denen im Übungsraum häufig, ja? Oder so was, weil ich war in der Amateurmusik, haben wir es ja auch nicht anders gemacht. Aber hier geht das anders. Da sitzt jemand, der schreibt die Noten alle. Denn die spielen nur nach Noten. Gut, auf der Bühne natürlich nicht, aber vorher haben da wird die Notenblätter verteilt im Studio, dann wissen die, was sie zu spielen haben und dann können die zur Aufnahme kommen. Jetzt sind wir ja jetzt bei den Stimmen. Deshalb müssten wir eigentlich nur über den Max Raabe reden. Aber Max Raabe und ohne das Palastorchester gibt es eigentlich so gut wie nicht. Er hat jetzt mittlerweile doch was Eigenes. Hier unten sieht man schon eins von seinen Covern. Ganz lustig, gerade dieses spezielle Cover von Max Raabe, der sich ja damit eindeutig an die Beatles anlehnt. Der zweitberühmteste Zebrastreifen auf Covers. Ja, genau. Und hat das Zebra gleich hinten dran gehängt. Ist schon sehr, und so ist er auch drauf. Ich habe hier mit ihm Aufnahmen gemacht und es war wirklich sehr unterhaltsam, mit ihm zu recorden. Er selber singt den Stil der 20er Jahre mit so einer Falsettstimme. Ja, also, was kennt man von ihm? Einige von euch kennen das. Das mit dem Kaktus? Kein Schwein ruft mich an. Ja, klar, genau. Kein Schwein ruft mich an. Das hat ihn bekannt gemacht. Heute auch mit mehreren Millionen Abspielungen auf Spotify. Damit ist er auch bekannt geworden, halt, ich glaube sogar mit einer Jamba-Reklame oder irgendwas war da was Größeres im Hintergrund. Und deshalb hat er damit dann so den Sprung geschafft, also in ein größeres Publikum. Denn eigentlich, und das sind sie auch, die sind extrem viel unterwegs auch, muss man dazu sagen. Und ihr müsstet das sehen. Leute, das könnt ihr, wenn der auf die Bühne geht, ja, wer kommt der, also dieser Stil, dieser typische, so ein bisschen Grand Dame, hätte ich beinahe gesagt, als Herr natürlich. Also geht der so, der geht nicht schnell über die Bühne, der schleicht, der fliegt, der schwebt sozusagen über die. Er ist wirklich so. Und dann steht er vor dem Mikrofon, rechtzeitig, und dann fängt er an zu performen. Und dann spielt das Orchester ein bisschen. Dann geht er wirklich zurück, setzt sich schön auf den Stuhl. Kennst du noch jemanden, der dann auf die Stühle sitzt? Der sitzt auf dem Stuhl und dann steht er wieder auf, läuft nach vorne. Die machen viel von den Harmonics, wie heißen sie noch? Comedian. Comedian Harmonies, machen die auch einige Titel, haben so ein ganzes Album von mir gemacht. Das ist so der Stil dieser 20er Jahre, die er ja verkörpert und das auch wirklich auf eine wirklich sehr authentische Weise und das ist auch sein Lebensstil. Voll, das ist ja wirklich auch, wir sehen das auch schon an den Bildern hier, wenn du das mal anguckst, das ist in diesem ganzen 20er Jahre Design auch gemacht, in der ganze Optik, auch hier, tatsächlich alles, auch die Körpersprache. Hey, als wilder Rockstar bewegst du dich auf der Bühne, so. Aber nee, in den 20ern ist man eher geschwebt, aber also es war eine ganz andere Art und das ist ja voll bei ihm drin, die Art zu singen, die Art sich zu bewegen, selbst die Art sich anzukleiden. Ich bin jetzt kein Modeexperte, aber das ist halt alles wirklich richtig 20er Jahre Retro. Und ja, einen Song habe ich die ganze Zeit im Kopf, aber ich weiß gar nicht, ob es von ihm ist oder ob er das auch gecovert hat, weil es ein Original aus den 20ern war. Aber wie war denn das mit dem kleinen grünen Kaktus, steht draußen am Balkon, Holleri. War das auch Max Raabe? Hollo, hollo. Aber das Original aus den 20ern. Ja, genau, das Original ist aus den 20ern. Ja, die haben das auch noch mal gecovert, also mit anderen Worten, da haben die schon was. Aber die Live-Auftritte von denen sind wirklich sehr sehenswert. Man kann sie sich über YouTube mal ansehen.
da sieht man schon mal, das sieht doch schon klasse aus, ne, wie die das also schon performen. Und er ist halt der Mittelpunkt. Und also er ist die Stimme alleine und ab und zu kommt mal die Violinistin da vorne und spielt. Also die beiden machen dann zusammen irgendwie auch einen Track. Aber er ist dann sozusagen der Solo-Interpret, der vorne steht und halt eben auch das Ganze performt. Er macht mittlerweile ja eigene Sachen und sehr, sehr, ein Anspieltipp, der wirklich, wirklich sehr, sehr gut ist, Rinderwahn. Oh. Der Text ist, der hat da Rinderwahn, wer nicht weiß, wer weiß denn, wo die Rinder waren, bevor sie unseren Mündern nahen, als Kotelett. Das ist sein Text. Also ich muss schon sagen, das ist also sehr lustig, wie er das so performt. Also verpackt er auch in so süße Vibes dann auch durchaus eine sozialkritische Botschaft, in dem Fall halt, wie wir mit Tieren umgehen. Ja, so ein bisschen ist da schon was dran. Aber wenn man das auch in diesem typischen Falsett-Sound hört, ist schon sehr, sehr gut, wie er das macht. Also insofern unbedingter Anspieltipp. Sehr coole Idee, Max Rabe. Wirklich, wäre ich überhaupt nicht drauf gekommen. Aber das ist ja das Schöne. Wir sprechen über diese unglaubliche Vielfalt. Und ey, gehört absolut hier rein, diese Reihe. Stark. Ja, und ich glaube, wir machen mal weiter mit etwas. Haben wir noch einen? Oh, yeah. Patti Smith. Das ist die große Patti Smith. Leider übrigens hier oben falsch geschrieben, möchte ich nur mal anmerken. Die wird mit I hinten geschrieben, so wie hier auch zu sehen. Patti Smith. Genau, aber egal. Patti Smith. Was bei ihr so faszinierend ist, warum sie auch größer ist als jetzt nur ihre Musik. Und die Musik ist auch schon ganz gut. Ja. Jeder von euch kennt Because the Night. Allerdings ist das ein Cover im Original von Bruce Springsteen. Aber egal. Aber was sie noch bedeutender macht, ist diese Vorbildfunktion, die sie hatte. Und zwar war ihre Vorbildfunktion, keine Vorbilder zu haben. Das ist ja Patti Smith. Ich erkläre euch das. Patti Smith kommt ja aus New York und die ist so subkulturell groß geworden in dem Umfeld von dem CBGB. Das ist so eine legendäre Konzerthalle gewesen in New York, wo Ende der 70er so eine ganze Reihe von neuen Bands hochgekommen sind, die man im Nachhinein dem Punk und dem New Wave zuordnet. Die Ramones zum Beispiel, die Talking Heads. Ja, das sind so typische CBGB-Bands. Und aus diesem Umfeld kam auch Patti Smith. Und diese Leute, musikalisch klingt das nicht unbedingt nach Punk, so wie die Sex Pistols, aber hier geht es um die Einstellung. Hier geht es darum, do it yourself und mal wieder wegkommen von diesem hohen Ross, auf dem ja die 70er Rockstars waren, die dann viele Millionen Dollar machen und extrem aufwendige Produktion. Punk hat das Ganze wieder gegroundet, geerdet, lass es uns wieder einfach machen. Und was Patti Smith halt auch so als mit einer der ersten auch gezeigt hat, ist, hey, du kannst ein Rockstar sein, ohne dass du so aussehen musst wie ein Rockstar. Weil gerade für weibliche Sängerinnen war das oft so ein Thema, du wirst dann auch sehr auf die Optik auch reduziert, das ist wichtig. Aber Patti Smith hat genau mit dem gebrochen. Ey, ich muss nicht rumlaufen wie eine Hollywood-Model oder sowas. Hey, das ist egal. Ich meine, auch hier, wie sie posiert, weißt du, Achselhaare unrasiert. Ey, in den 70ern siehst du sonst nicht so Popstars. Aber sie hat eben genau das gezeigt. Hey, sei einfach wie du bist. No Pop, no Style. Gib dich einfach natürlich. Das ist so, vor allem würde ich sagen, das ist die wichtigste Legacy von Patti Smith. Dass sie wirklich einer ganzen Generation von Sängerinnen und überhaupt auch jungen Frauen klargemacht hat, du musst nicht irgendwelchen Rollenbildern entsprechen. Hey, weißt du, Rock'n'Roll ist auch einfach, befrei dich selber, sei wie du bist. Und das ist die Legacy von Patti Smith. Großartig, ja. Weißt du, ob man auch wirklich dazu sagen muss, ich habe extra noch ein etwas neueres Bild genommen. Da sieht man, wie sie doch durchaus gealtert ist und die schert sich nicht drum. Sie bleibt sich treu, ne? Also so wie sie ist. Und ich meine, ich nehme ganz stark an, dass auch da nochmal gesanglich nochmal ordentlich was draufgekommen ist. Also dass sie das auch perfektioniert hat. Was ja grundsätzlich so ist. Also jeder hat so einen Stand seines Könnens. Das gilt gerade insbesondere fürs Singen. Das muss man immer wieder sagen. Die üben natürlich dann auch und die merken auch manchmal, so im Alter wird das mit den hohen Tönen schwierig. Dann fangen die an, noch Atemtechnik nachzuholen. Ja? Also es ist immer in Bewegung. Also das ist selten ein Stillstand, sondern die kommen immer weiter und perfektionieren sich in vielen Dingen, weil wir hatten es ja in der letzten Folge ging es ja schon darum, dass sie halt eben durchaus auch fit sein müssen, um auf der Bühne das auch hinzukriegen. Ne? Insofern ist das mit Sicherheit auch bei ihr so, weil wenn man sieht ja, wie viele Jahre dazwischen liegen. Ne? Und die ist bei dann immer dabei geblieben. Das ist natürlich ein heißes Thema, was du da ansprichst, Axel, weil es ist ja für ganz viele von diesen
großen Sängern und Sängerinnen, ey, du wirst alt und im Laufe von Jahrzehnten kann es sein, dass du eine ganze Oktave verlierst. Gerade für die in den 70ern so Schauter waren, dann so hochgehen. Hier Ian Gillan zum Beispiel von Deep Purple, so das extrem hochgeht, das kann der nicht mehr später. Und da muss man gucken, wie man das macht. Und ich habe mal so eine Anekdote gehört zu Brian Johnson, der neue Sänger von AC/DC. Ich meine, ich sage immer noch der neue Sänger, obwohl er seit 1980 am Start ist. Aber ist egal, ist immer noch der neue. Brian Johnson, das war vor ein paar Jahren, wo AC/DC, die es immer noch gibt, da haben die ein neues Album aufgenommen. Und da konnte Brian Johnson, der konnte nur am späten Abend singen. Oder was der frühe Morgen? Ich weiß es nicht, aber es gab so eine spezielle Tageszeit und nur dort, so ein Zeitfenster von 1, 2 Stunden, war seine Stimme so. Es kann auch sein, dass es früh morgens war und die dann extra die Gesangsspuren für ihn zu so einer ganz ungewöhnlichen Zeit aufnehmen mussten, weil nur dort seine Stimme dann so weit auf war. Kannst du das bestätigen als Produzent? Gibt es sowas? Gibt es Sänger, die sagen, hey du, ich habe nur um die Uhrzeit meine Prime, ich kann nicht morgens oder ich kann nicht abends oder wann auch immer. Kennst du das? Ist generell schwer. Also morgens, wer morgens schon gut singen kann, oder sagen wir mal, was ist denn morgens, zum Beispiel Udo Lindenberg, nicht ohne Grund haben wir um 18 Uhr erst angefangen, weil der ist wahrscheinlich am späten Mittag irgendwann aufgestanden und das war halt eben so für ihn, dann war der richtig drauf. Aber der musste auch erstmal warm werden. Ja? Also deine Stimme morgens ist immer belegt, da kannst du nichts gegen machen und die ersten Worte, die du sprichst, sind auch deutlich tiefer angelegt. Also völlig normal, du hast recht, es dauert dann auch, bis man so weit ist. Da brauchst du deine Zeit einfach dafür, um halt dann entsprechend auch auf diese Performance zu kommen. Ist richtig. Mhm. Ja, ein Wort noch zu Patti Smith, bevor wir dann vielleicht noch eine reinschmeißen. Oder eine, was ihr halt auch diese Glaubwürdigkeit gab, ja, oder auch den Mut eben mit diesen ganzen Konventionen zu brechen. Hey, ich tue the Patti Smith Way. Das ist halt echt eine Vollblutkünstlerin. Die war in den 60er Jahren, als sie noch blutjung war, also blutjung, da war die so eine Amerikanerin, da war die schon über Jahre hinweg auf Reisen, also war viel in Europa, hat dort eben Straßenmusik gemacht, hat Straßentheater gemacht, Kunst, alles was aus den 60ern kam, es ist so Spontantheater und Street Dance und die hat alles gemacht. Also das ist wirklich eine Künstlerin durch und durch, die dann irgendwo ihren Weg dann reingefunden hat in die Popmusik, aber dementsprechend, das ist eine Künstlerin, weißt du, die bullshittet nicht, die zieht halt ihr Ding durch und selbst wenn der Produzent sagt oder die Leute von der Plattenfirma, hey, mit dem Cover spinnst du, das kannst du nicht machen, weißt du, nee, sie macht es so, wie sie es für richtig hält. Und das ist ihre Legacy, weißt du, so einfach vertrau dir selber, vertrau auf die Kunst und du musst nicht beautiful sein, um irgendwie starke Musik zu machen. Ja. Genau. Und das gilt natürlich recht für die Stimmen. Ja, jetzt Übrigens finde ich sie ja echt beautiful, möchte ich auch dazu sagen. Auch ich finde auch die ältere Patti Smith so großartig, starke Frau einfach. Weißt du? Ja. ganz genau. Also ich würde ganz gern noch mal jetzt, aber ich kann noch was nachreichen, was ich das vielleicht doch, das passt so für mich in den Kontext einfach rein, nämlich zum Palastorchester. Da kommen wir mal ein bisschen ins Studio. Wir gucken mal rein, was so die tägliche Arbeit ist für mich als Produzent, auch gerade wenn es um Stimmen aufnehmen geht. Auch das müsste man noch mal ein bisschen beleuchten. Also auch dort, er ist auch jemand, der morgens nicht gesungen hat. Also da mussten wir also mittags, so früher Nachmittag ging es frühestens los, auch weil die Stimme dann einfach für ihn auch da war. Gut, er hat ein bisschen Vorteil, wenn man es selber bei sich merkt, dann merkt man eigentlich auch, dass die höheren Lagen oder dieses Falsett-Singen, also dieses na, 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 ja, dass das also wesentlich leichter fällt, als wenn du drücken musst, ja. Anderes Beispiel, Matthias Reim. Bei dem ist das so, wir haben die Sachen aufgenommen, ja, für ihn, die man jetzt so kennt, ja, und dann sagt er, wir müssen sie leider noch mal korrigieren für die Live-Auftritte. Da kommt er nachher nicht mehr hin. Das heißt also, am Anfang ist er noch da und du hast einfach die Schwierigkeit, dass du in diese Höhe reinkommst. Das ist die Geschichte, die wir da haben. Was richtig hochinteressant war, ist das Palastorchester, was dann dahinter stand oder steht immer. Ja, dazu hatten wir extra einen Aufnahmetermin außerhalb. Also das konnten wir nicht zu einem Normalfall machen. Wir mussten dann das Ganze im Babelsberger Studio, das kennt man als Film. Einfach wegen der Größe, damit du die alle unterbringst. Ganz genau, das sind erstmal das, ja. Du kannst es nicht in jedem Studio, die Räumlichkeiten müssen stimmen und diese ganzen Sachen, die halt das Ganze dämpfen, muss stimmen. Dann haben die Mikrofone an die einzelnen Instrumente gemacht, viele Aufwand, also du brauchst auch einen anderen Toningenieur. Das geht mit dem Normalen, geht das auch nicht. Sondern du musst dann zusehen, dass du einen Spezialisten hast, der überhaupt du musst auch die Noten lesen können, wann umgeblättert wird und so weiter. Das ist nicht so ohne. Also
das macht normalerweise ein Tonmeister oder sowas. Das sind speziell ausgebildete Leute, also zumindest von der klassischen Warte her. Und ich war dann bei, ja. Das habe ich ja noch nicht gemacht. Das ist ja für mich neu gewesen. Komme von der Popmusik, ist das ja nicht so wichtig. Also, dann kriegte ich das mit, wie das alles aufgenommen wird. Und dann nehme ich halt, also für mich war dann wichtig, ich nehme das Ganze mit in Form von digitalen Aufnahmen, nehme es mit ins Studio und hatte dann die Aufgabe, das zu mischen, ja. Und dann war gut, dass ich dabei war, um zu sehen, wie das passiert, um dann auch diese einzelnen Tracks, die ich dann sozusagen untereinander ja sauber mischen musste. Hat richtig Bock gebracht. War wirklich, wirklich eine gute Sache, hat mir Spaß gemacht. Ich habe dann noch Schlagzeug drunter gesetzt und Ähnliches gemacht, und um es ein bisschen moderner zu machen, aber sozusagen ein bisschen angereichert. Aber ansonsten kam das Palastorchester schon zum Start. Das nur mal dazu, weil das doch eine ganz andere Arbeit für mich war und eine völlig neue Erfahrung, in so einem Studio zu sein, wo diese Aufnahmen noch live mit den Musikern gemacht worden ist. Der Max Rabe war gar nicht dabei. Warum sollte er auch? Ich meine, die hatten ja ihre Noten und das ging so völlig losgelöst, konnten die das machen. Man merkt, dass die haben wirklich schon damals, das war 2003 oder 2004, also mit anderen Worten über 20 Jahre her, und da hatten die schon 10, 15 Jahre miteinander gearbeitet. Du merkst einfach, wenn das Profis sind. Das gilt natürlich auch für Max Rabe. Für mich auch mit der Aufnahme. Die drücken nicht. Das ist keine Rockmusik. Da presst keiner, sondern der ist ganz zurück. Der ist sehr leise eigentlich, wenn er so vor dem Mikrofon und das Ganze sagt. Also er braucht auch immer eine ordentliche Verstärkeranlage auf der Bühne. Gehört auch mit dazu. Auch eine ganz andere Technik als die halt eben unsere lieben Rockmusiker haben, wie Ronnie James Dio oder sowas, ja. Der braucht gar keine PA, weißt du, der könnte auch im Grunde genommen in so einer großen Halle ohne Mikrofon singen, weil der ist so laut, den hört jeder so. Aber ja, es ist einfach unterschiedliche Styles. Ja. Ich kenne es von Scorpions ja auch. Das ist ja auch die natürlich genauso. Der schreit, wenn die ganzen Rockmucker, die oben richtig brüllen, aber das will auch gelernt sein, weil du singst dich sehr schnell ab mit der Stimme. Das darf man nicht vergessen. Wie ist es denn? Ich glaube, so was Ähnliches habe ich dich schon mal gefragt, aber weil ich es auch selber weiß, ich meine nicht, dass ich mich in diese Reihe hier packen will, aber ich habe auch viel gesungen in meinem Leben, auch durchaus passabel, so Straßenmusiker, aber ich war auch lange in Indien, habe so indische Musik gesungen und Lagerfeuer, Full Power. Aber was ich da einfach gemerkt habe, ist, die Stimme, das ist nicht immer gleich. Also das kommt darauf an, dass dein Halschakra, ich hoffe, das wird euch jetzt nicht so so, aber das Halschakra, das muss aufgehen. Und wenn das zu ist, dann, also zumindest war das ist meine Erfahrung, dann kommt da nicht so viel raus. Ich komme dann auch nicht in gewisse Höhen. Und das ist für mich nicht immer jederzeit abrufbar. Das kommt auch darauf an, wie fühle ich mich. Fühle ich mich wohl oder fühle ich mich beklemmt? Hast du sowas im Studio auch erlebt, dass es Sänger gibt, die, sag mal, einfach allein durch die Studiosituation, durch den Druck, durch vielleicht eine Angst, die sie haben, eine Versagensangst, dass die da Probleme hatten und das nicht abrufen konnten. Weil ich denke mir das oft, wenn ich so Platten anhöre, das sind so Weltklasse-Gesangsperformances von den Leuten, über die wir sprechen. Weißt du, Freddie Mercury mal singen hören oder Etta James, haben die immer so gesungen, konnten die es jederzeit. Oder musste als Produzent auch irgendwie eben so ein Ambiente schaffen, wo die sich absolut wohlfühlen, wo alles wunderbar ist für die, damit dann der Künstler so richtig aufmachen kann und dann wir eben eine Leistung aufs Band bekommen, die halt Weltklasse ist, also die seine Peak-Performance ist so. Ja, also ich denke mal schon, aber es hält sich echt im Rahmen. Es ist nicht so, also daran merkst du den Amateur, ja, und den Profi. Der Profi ist wirklich in der Lage, das zu bringen, nahezu jeder Zeit. Wirklich. Also gut, morgens nach dem Aufstehen ist schwierig, ja, aber in der normalen Zeit, in der man performen müsste, also auf Bühne und so weiter, dann funktioniert das wirklich echt. Die haben das einfach drauf. Deswegen sind sie Profis. Also wie so Schauspieler auch, egal wie dein Tag ist, ob du gerade Bock hast auf die Arbeit oder nicht, aber wenn es losgeht, dann bist du Profi und dann bist du voll in dieser Rolle drin. Und wenn raus ist, bist du raus. Ja, das ist wahrscheinlich, warum das diese Leute halt so Weltklasse macht. Genau. Und ja, Mensch, Axel, ey, die Zeit ist schon wieder rum so. Es gibt Geschichten, ne? Wir hätten noch so viele auf der Liste stehen, aber das Schöne ist, das war noch lange nicht alles. Wir werden das halt beim nächsten Mal, wenn wir über Sängerinnen und Sänger sprechen, dann kommen vielleicht Leute, die ihr erwartet. Schreibt es ruhig in die Kommentare rein. Wir schauen in die Kommentare rein. Wenn ihr Ideen habt oder auch Kritik, auch Anregungen, sagen, hey, was wollt ihr mit Max Rabe? So, hey, Nena war viel besser. Schreibt's rein! Denn das Schöne ist, wir haben viel Zeit, wir haben noch viel vor und diese Liste von großartigen Stimmen, die ist halt unendlich. Deswegen, hey, danke, dass ihr am Start seid. Unterstützt natürlich auch unseren Kanal und hast du noch was zu sagen? Nein. Dann schmeißen wir uns raus.
Danke fürs Einschalten. Bis nächstes Mal. Ciao. Ciao.